Ich wollte euch nochmal die fertige Geburtstagsgelande zeigen. Habe ich hier mal so aufgehangen. Happy Birthday. Da könnt ihr zwischen noch den Namen schreiben von demjenigen, der Geburtstag hat. Wenn man möchte, kann man noch ein paar Federn dazufängen. Zwischen den Klammern oder Ballons, die man noch hat, kann man dazwischen hängen. Hier so die Federn eventuell dran kleben, wäre noch eine Idee. Und dann die Federn zwischen den Klammern könnte man das noch hängen. Mit einer Hand ist das jetzt schwieriger. Kann verschiedene Sachen noch dazwischen hängen. Ich wollte es Ihnen nochmal zeigen. So Là vissbar. So La Bl padre. So La Bl